Wir sind im Jahresthema rein. Agape, Liebe, wo wächst. Und der Vers, der das Grund hat, ist der Vers, wo Jesus gefragt worden ist, was ist das wichtigste Gebot? Und wir kennen das wahrscheinlich alle, wo er zur Antwort gibt, du sollst den Herrn, deinen Gott lieben, von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe, mit all deiner Kraft und mit deinem ganzen Verstand. Und auch deinen Mitmenschen sollst du so lieben wie dich selbst. Du sollst. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Ich bin ein Kind von der heutigen Zeit. Und immer wenn es heisst, wir dürfen etwas nicht machen oder wir müssen etwas machen, dann neige ich von meinem Personal dazu, dass ich das Gegenteil mache. Und wenn ich da in der Bibel lese, du sollst lieben, dann löst es einen Druck bei mir auf. Ja, wieso muss ich lieben? Und ich habe mich in der Vorbereitung so gefragt, ist das Ziel? Und ich habe mich gefragt, ja, die Liebe, muss ich denn lieben, dass ich geliebt werde? Und es gibt doch die Themen in unserem Leben, wo wir uns fragen, was ist zuerst gewesen, das Huhn oder das Ei? Liebe ich zuerst und komme etwas retten rüber? Oder liebt er mich und ich kann ihn lieben? Und jetzt können wir eine ganze Predigt darüber machen und ich lasse die Katze aus dem Sack raus. Es ist fadengrad. Wir müssen nicht einfach lieben. Wir müssen. Nein, wir können lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Ein Geheimnis. In unserer Gesellschaft, in unserer Zeit ist so viel, du musst etwas leisten, dass du etwas überkommst. Du musst zahlen, die Leistung voranbringen, dass du es hast. Und bei Gott ist es anders. Das heisst im 1. Johannesbrief 4,19, wir lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. So ein Geheimnis. Wir können nur lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Wir können nur ihn lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Wir können nur uns selber lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Und wir können nur den Nächsten lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Und wir starten heute in eine neue Serie, das Fundament der Liebe. Wir wollen herausfinden, was ist das Fundament? Bevor wir euch sagen, was ihr denn machen müsst und wie ihr denn lieben müsst, wollen wir zuerst schauen, was ist das Fundament, das wir da darauf aufbauen können. Aber jetzt möchte ich noch ganz etwas Aktuelles aufgreifen. Und ich weiss nicht, wie es euch geht. Wer hat Leute im Umfeld, die krank sind? Wer ist verschnuddert? Hat ein Hüstchen, ein laufendes Näschen? Genau, doch ein paar, oder? Und das ist halt die Saison, wenn es wieder kalt ist, dann geht so die Grippewellen um und dann braucht man doch ein Fiebermesser. Wer hat in den letzten Tagen mal Fieber gemessen bei sich oder bei jemand anderem? Auch wieder ein paar. Ja, da ist das Spital, gell, da läuft es. Habt ihr im Spital noch die da? Noch nicht mehr Quecksilber. Kennen ihr die noch? Wir haben gemessen, wir haben 3 verschiedene Orte, Maul, Arm und sonst wo. Und wenn man gemessen hat, ja, es war der Elefant im Raum. Bei der Vorbereitung haben sie mir gesagt, das müssen wir bringen. Oder? Aber wenn man gemessen hat, hat man dann so abschütteln, oder? Kennt ihr den noch? Genau, dass er da unten war. Und jetzt nimmt es euch sicher Wunder, was hat der Fiebermesser mit der Liebe Gottes zu tun? Und das lassen wir mal noch stehen. Wir behalten die Spannung da. Ich habe hier einen Fiebermesserständer. Wie wir es die ja auch haben. Genau, der ist also heute Morgen noch entstanden. Ich habe noch nicht gewusst, ob es so lange... Ja, genau. Genau, wir wollen uns heute mit der totalen Annahme von dem Vater im Himmel, die totale Annahme, wenn wir uns beschäftigen. Und dazu, wenn wir uns in einen Bibeltext eintauchen, ist ein bisschen längerer. Und darum, wenn ich den euch vorlese, hängt er ab. Darum habe ich gedacht, ich lasse euch einen Clip laufen, wo das gespielt wird und wo man gleichzeitig hinten dran den Bibeltext gelesen überkommt. Film ab. Jesus erzählte weiter. Ein Mann hatte 2 Söhne. Eines Tages sagte der Jüngere zu ihm, Vater, ich will jetzt schon meinen Anteil am Erbe haben. Da teilte der Vater seinen Besitz unter die beiden auf. Nur wenige Tage später machte der jüngere Sohn seinen Anteil zu Geld, verließ seinen Vater und reiste ins Ausland. Dort leistete er sich, was immer er wollte. Er verschleuderte sein Geld, bis er schließlich nichts mehr besaß. Da brach in jenem Land eine große Hungersnot aus. Es ging dem Sohn immer schlechter. In seiner Verzweiflung bettelte er so lange bei einem Bauern, bis der ihn zum Schweinehüten auf die Felder schickte. Oft quälte ihn der Hunger so sehr, dass er sogar über das Schweinefutter froh gewesen wäre. Aber nicht einmal davon erhielt er etwas. Da kam er zur Besinnung.
Bei meinem Vater hat jeder Arbeiter mehr als genug zu essen und ich sterbe hier vor Hunger. Ich will zu meinem Vater gehen und ihm sagen, Vater, ich bin schuldig geworden an Gott und an dir. Sieh mich nicht länger als deinen Sohn an, ich bin es nicht mehr wert. Lass mich bitte als Arbeiter bei dir bleiben. Er machte sich auf den Weg und ging zurück zu seinem Vater. Der erkannte ihn schon von weitem. Voller Mitleid lief er ihm entgegen, fiel ihm um den Hals und küsste ihn. Vater, sagte der Sohn, ich bin schuldig geworden an Gott und an dir. Sieh mich nicht länger als deinen Sohn an, ich bin es nicht mehr wert. Sein Vater aber befahl den Knechten, beeilt euch, holt das schönste Gewand im Haus und legt es meinem Sohn um. Steckt ihm einen Ring an den Finger und bringt Schuhe für ihn. Schlachtet das Mastkalb, wir wollen essen und feiern. Denn mein Sohn war tot, jetzt lebt er wieder. Er war verloren, jetzt ist er wiedergefunden. Und sie begannen ein fröhliches Fest. Inzwischen war der ältere Sohn nach Hause gekommen. Er hatte auf dem Feld gearbeitet und hörte schon von weitem die Tanzmusik. Er rief einen Knecht herbei und fragte ihn erstaunt, was wird denn hier gefeiert? Dein Bruder ist wieder da, antwortete er ihm. Und dein Vater freut sich sehr, dass er ihn wohlbehalten wieder hat. Deshalb hat er das Mastkalb schlachten lassen. Und jetzt feiern sie ein großes Fest. Der ältere Bruder wurde wütend und wollte nicht ins Haus gehen. Da kam sein Vater zu ihm heraus und redete ihm gut zu. Komm und freu dich mit uns. Doch er entgegnete ihm bitter. All diese Jahre habe ich mich für dich abgerackert. Alles habe ich getan, was du von mir verlangt hast. Aber nie hast du mir auch nur eine junge Ziege gegeben, damit ich mit meinen Freunden einmal richtig hätte feiern können. Und jetzt, wo dein Sohn zurückkommt, der dein Vermögen mit Huren durchgebracht hat, jetzt lässt du sogar das Mastkalb für ihn schlachten. Sein Vater redete ihm zu, mein Sohn, du bist immer bei mir gewesen. Alles, was ich habe, gehört auch dir. Darum komm, wir haben allen Grund, fröhlich zu feiern, denn dein Bruder war tot, jetzt lebt er wieder. Er war verloren. Jetzt ist er wiedergefunden. Eine Geschichte, die wir wahrscheinlich alle kennen. Oder die meisten schon mal gehört haben. Vielleicht schon x Predigten gehört haben, schon ein paar Mal gelesen haben. Und die Geschichten sind immer gefährlich, dass man sie so überliest, dass wir nicht mehr genau anschauen. Die Geschichte ist voll von Reich Gottes. Sie zeigt so, was Gott wichtig ist. Und sie ist wohl eine der zwei bekanntesten Gleichnisse, die Jesus gebracht hat. Die Geschichte ist brillant aufgebaut. Ihr müsst die mal 10 oder 20 Mal durchlesen. Es fallen einem Sachen auf, was betont wird. Genial. Fälschlicherweise ist die Geschichte bekannt als der verlorene Sohn. Aber das ist eigentlich ein völlig falscher Titel. Es ist eine völlig falsche Pointierung von dieser Geschichte, weil es geht nicht um den Sohn. Es geht nicht ums Verlorensein, sondern es geht um die Güte von dem Vater. Es geht um die Gnade, es geht um die totale Annahme von dem Vater. Und eigentlich müsste das Gleichnis heissen, das Gleichnis von der totalen Annahme von dem gewaltigen Vater. Es geht vom Geliebtsein, egal was war, egal wo du drin stehst und egal was kommen wird. Hey, mich hat das nochmal begeistert, als ich das so studiert habe. Es ist nicht einfach, was in der Vergangenheit war. Aber mir ist auch in letzter Zeit bewusst worden, wie sehr wir Kind von unserer Vergangenheit sind. Wie unsere Vergangenheit uns prägt und manchmal immer wieder einholt. Und das ist ein Vater im Himmel, der sagt, ich nehme dich an, ich helfe dir, ich vergib dir. Egal, wo du jetzt drin stehst, da ist ein Vater im Himmel, der sagt, du darfst zu mir kommen, egal was ist. Und für alle, die schon lange im Glauben sind, egal was wird kommen in deinem Leben, Gott wird dich annehmen. Es ist nicht eine billige Gnade, aber es ist so eine Kerneigenschaft, ein Charakterzug von unserem himmlischen Vater, dass er uns total annimmt.
Wenn wir schauen, wer Zuhörer waren, hat das Jesus zu einer ganzen Schar geredet. Aber wenn wir das Gleichnis anschauen, merken wir schnell, dass er das so zu der religiösen Elite, zu den religiösen Leuten geredet hat. Für die es gedacht haben, ich habe es begriffen, wie es funktioniert. Ich habe es verstanden. Ich mache es richtig. Ja, vielleicht noch nicht ganz so, gell? Also man sieht es, oder? Genau. Jesus redet das zu denen, aber auch zu allen anderen. Zu den ganz normalen Leuten. Und mich begeistert, weil es ist eine Geschichte aus dem Alltag. Jesus braucht eine Geschichte aus dem Alltag. Es ist eine Geschichte, die handelt von Familie, von Besitz, von Finanzen, von Genuss, von Arbeit, von Liebe, von Eifersucht und eben totaler Annahme. Und das sind alltägliche Themen, wo sich, glaube ich, jeder damit identifizieren kann. Nur mal ganz kurz zum Zusammenfassen. Der erste Sohn möchte einen Erbvorbezug. Das ist nicht per se schlecht. Aber wir sehen die Art und Weise, wie er ihn stellt. Er kommt fordern. Ohne jetzt einen Plan, ich hätte eine Business-Idee und ich könnte das Business übernehmen und ich müsste jetzt ein Kapital haben. Nein. Er kommt und er fordert sie. Ist zu dieser Zeit per Gesetzes her möglich gewesen. Aber die Art und Weise, wie er gemacht hat, war mega beschämend für den Vater. Er hat den Vater beschämt. Und es hat eigentlich von seiner Unreife gezeugt. Es ist natürlich aufgeteilt worden, 2/3 für die Eltern und er hat 1/3 bekommen. Das hat aber geheißen, wir müssen zu Geld machen. Mit einem Teil vom Bauernhof müssen verkaufen. Und er ist mit dem losgezogen. Und der ältere Sohn ist mit diesen 2/3 daheim geblieben. Rechtlich hat das am Älteren gehört. Er hätte aber noch nicht bestimmen, solange das der Vater noch rum war. Noch ein Detail. Es hat schon am Älteren gehört. Der junge Mann verjubelt alles. Es heisst dort nicht einmal, wie er es gemacht hat. Erst der ältere Sohn kommt das mit den Huren, oder? Es heisst einfach, er hat es durchgeprasst. Jetzt verurteilen wir das manchmal so schnell, aber in der Vorbereitung, wo wir das so in der GVC-Bewegung diskutiert haben, haben wir gemerkt, so, hey, eigentlich hat jeder schon mal die Gedanken gehabt, es wäre doch mal so schön, wenigstens Gedanken, einfach mal machen, was man könnte. Es muss jetzt vielleicht nicht gerade umhuren sein, aber einfach mal einen Tag machen können, ein bisschen mehr als Ferien. Aber wenn wir ganz ehrlich sind, haben wir vielleicht die anderen Gedanken auch schon gehabt. Also vielleicht müssen wir das im Hinterkopf haben, wenn wir das Gleichnis anschauen. Es kommt zum Abstieg, er hat nichts mehr. Und es kommt so weit, dass er Sauen hüten muss. Jeder Jude zu dieser Zeit hat gewusst, was das heisst. Unterste Schicht. Ein Jude gibt sich nicht mit Sauen ab. Und jetzt hat er sich noch gesehen, dass er das Sauenfutter essen könnte und er darf es nicht. Und in dem Moment kommt er zur Besinnung und sagt, wenn ich zurückgehe, auch als Knecht zu meinem Vater, dann geht es mir besser als da. Und er schmiedet einen Plan. Er leitet sich eine Rede zurecht, und der Vater kann umstimmen, dass er ihn doch noch annimmt, wenigstens als Knecht. Und er läuft zurück. Und es war wie klar gewesen, es ist ein Marsch von der Schande. Wenn der auf sein Anwesen kommt, sehen alle anderen, Brüder, Schwestern, Familie, die anderen Diener sehen ihn und sehen, er hat nicht mehr schöne Kleider an. Und es kommt so ein Walk of Shame, wo er durchlaufen muss. Spannend ist, dass der Vater ihn sieht. So ein Theologieprofessor hat gesagt, ich habe das nicht nachprüfen, von der Grammatik her hat der Vater gerechnet, dass er tot ist. Und hat doch die Hoffnung noch gehabt. Und er sieht ihn und er läuft ihm entgegen. Er will nicht, dass er den Walk of Shame, den Schandenmarsch machen muss. Er setzt ihn vorne wieder ein. Er lässt ihn, das sieht man am Text, er lässt ihn gar nicht ausreden. Er lässt ihn gar nicht so weit kommen, um seinen Vorschlag zu machen, sondern er setzt ihn ein. Er führt ihn rein. Und er sagt wahrscheinlich, geh duschen, neue Kleider. Und er setzt ihn in der Familie ein. Es gibt ein Fest und da taucht der ältere Sohn auf. Und ich verstehe, dass er verrückt ist. Weil das Fest, das kostet etwas. Und das Geld, das man jetzt verprasst, ist eigentlich sein. Für das, was er geschaffen hat. Er hat sich nichts gegönnt. Er hat sich, den Arsch aufgerissen für das Geld. Um das zu vermehren. Wir können das sagen, dass eigentlich auf die Art und Weise, wie der Jünger das Geld verprasst hat, er jetzt belohnt wird. Nochmal mit dem Gleichen. Es gibt wieder ein Fest. Und eigentlich reagiert der ältere Sohn doch völlig berechtigt. Die Reaktion vom Vater ist, hey, du bist doch immer bei mir gewesen und das ist ja alles dir. Du hättest das alles nehmen können. Und dann sagt er etwas, was der Vater zweimal sagt. Er sagt,
Dein Sohn war verloren gewesen. Jetzt ist er gefunden. Dein Bruder war tot gewesen und jetzt lebt er. Die Aussage bringt der Vater zweimal. Einmal beim Auftrag, wo er Knechte gibt, um das Mastkalb zu schlachten, und das zweite Mal bei dem Sohn. Es zeigt mir, dass im Reich Gottes vieles anders abläuft, als für uns logisch ist. Es zeigt so auf, wie Gesetzmäßigkeiten im Reich Gottes anders sind. Die Reaktion vom älteren Sohn ist verständlich, aber eben nicht angebracht in diesem Kontext. Und da komme ich zum Fiebermesser. Was ist das Ziel von dieser Geschichte? Ich glaube, das Ziel von dieser Geschichte ist wie ein Fiebermesser. Er ist da, um die Temperatur von unserem Herz zu messen. Es ist eine Geschichte, die um unser Herz geht. Wieso braucht man ein Fiebermesser? Also, man muss vielleicht sagen, es gibt zwei Arten von Leuten, oder? Es gibt mich, 37,1, und ich bin am Sterben. Und dann braucht man ein Fiebermesser, weil man muss unterscheiden, ist es ein Männerschnupfen oder ist es etwas Seriöses, oder? Wo man sich wirklich muss darum kümmern. Und meine Frau ist das Gegenteil, sicher 38,5 und funktioniert noch wie ein Sörgeli. Aber grundsätzlich braucht man ein Fiebermesser, um herauszufinden, was ist falsch. Fröstelt es mich einfach ein bisschen oder ist da etwas im Anzug? Muss ich Kind 24 Stunden daheim behalten? Das ist der Schul-App, steht das so, im Reglement, oder? Kann ich arbeiten oder muss ich ins Bett liegen und fiebersenkende Medis nehmen? Und so ist es mit dieser Geschichte. Es ist da, zum das Fieber messen, zum schauen, wie steht es mit dieser Liebe. Wie habe ich die Liebe noch begriffen, die totale Annahme? Und man muss jetzt nicht besonders schlau sein, dass man merkt, dass es in zwei Richtungen geht. Dass die zwei Söhne etwas symbolisieren, dass Jesus in dem Gleichnis etwas sagen will. Und ich will zuerst zu denen kommen, die vielleicht die Liebe nicht kennen, wie der jüngere Sohn, die das nicht verstanden haben. Und ich will dich fragen, kennst du den Gott? Kennst du das angenommen sein? Kennst du das, dich daheim fühlen? Ich will dir das zurufen. Gott steht da als der liebende Vater mit offenen Armen und sagt, ich will nicht, dass du den Walk of Shame machen musst. Ich will mit dir gehen. Er ist da und will mit dir ein Leben haben. Es ist eine Geschichte von der Liebe, vom Dazugehören. Es ist eine Liebe, die nicht einschränkt oder nicht zurückbehalten. Der Vater hätte ihn zurückbehalten können, hätte noch Ohrfeigen geben und sagen, hey Bursch, so kommst du mir nicht. Erbvorbezug gibt es, wenn du einen sauberen Businessplan hast. Nein, er lässt ihn ziehen, obwohl er weiss, dass er einen Scheiß macht. Gott kennt uns. Es ist der Gott, der Himmel und Erde, der dich und mich geschaffen hat. Und ihn sehnt nach dir. Weil er das Beste für dein Leben will. Und ich stehe heute Morgen da und frage dich, kennst du die Liebe? Vielleicht ist es so ein Fiebermesser, das du dir anheben kannst und dich fragen, wie denke ich über mich? Das sagt etwas aus, wie fest, dass du die Liebe verstanden hast. Wie rede ich über mich? Ich verspreche dir, Gott wird dich so empfangen, wie er den Sohn empfangen hat. Wir werden von Gott angenommen, wie wir sind. Das sind so zwei theologische Begriffe, wir müssen aufpassen, dass wir die nicht vertauschen. Wenn wir zu Gott kommen, dann passiert eine Gerechtfertigung. Das ist das, wo er wieder den Siegelring überkommt, wieder Kleider überkommt. Er gehört wieder in der Familie, egal was es war. Wenn wir zu Gott kommen und sagen, hey, ich habe es alleine nicht geschafft, ich will mit dir ein Leben gehen, dann tut er uns rechtfertigen. Egal was es war, egal was noch ist. Vielleicht ist auch nicht gerade alles so weg. Sehr wahrscheinlich nicht. Das ist die Rechtfertigung. Und nachher kommt die Heiligung. Das ist der Prozess, der anfängt. Das hat aber nichts mit deiner Identität zu tun. Wir sind berufen, nachher zum anders zu werden. Immer mehr wie der Vater, immer mehr wie Jesus zu werden. Wir leben heute in einer anderen Zeit. Wir haben in der Vorbereitung so gehabt und ich glaube, Joni Schneider hat das Bild gehabt. Wenn du süchtig bist und in eine Klinik gehst für einen Entzug, bist du angenommen, egal wie du bist. Du bist angenommen. Aber du musst dich verändern. Nach dem 3., 4. Rückfall kann es sein, dass dich nicht rausrühren. Im Reich Gottes ist es anders. Du wirst gerechtfertigt. Du gehörst zu dieser Familie dazu. Aber du bist berufen nachher, um etwas anderes zu werden. Nicht das Müssen. Versteht ihr das? Hey, das ist mega wichtig. Die Geschichte ist ein Fiebermesser für unser Herz. Ob du das kennst oder nicht. Und ich will dich einladen. Weil das ist ein Gott, der sich mit dir connecten will.
die sich nach dir sehen. Das ist die eine Seite, das ist der jüngere Sohn. Vielleicht bist du auch von Gott davongelaufen und hockst wieder mal da rein. An den darfst du einfach retten kommen. Du wirst wieder eingeführt in die Familie mit allen Privilegien, die dazu gehören. Und dann ist die zweite Seite. Man kann das sagen, ich habe das schon gehört, ich predige heute nichts Neues. Ja, aber es ist so wichtig. Ich habe auch schon Fieber gemessen und ich mache es immer wieder. Das andere ist für die schon mega lang mit Jesus unterwegs sind. Lang oder länger oder nicht so lang, aber mit Jesus unterwegs sind. Das ist die Frage, hast du dich an die Liebe gewöhnt? Vielleicht könnte man sogar sagen, hast du dich arrangiert? Das klingt jetzt ein bisschen negativ, oder? Ja, aber wenn man lange in einer Beziehung ist, kann das ja passieren, oder? Man gewöhnt sich so aneinander, man gewöhnt sich an die Liebe, man weiß, dass einem der Ehepartner liebt, man spürt das auch. Man liebt es, Zeit zusammen haben, aber man muss nicht unbedingt miteinander sein. Man kann dann auch in einem separaten Raum sein und je älter das man wird das ein bisschen mehr und jeder hat sein eigenes Ding, zieht sein eigenes Ding durch und man arrangiert sich ja so. Kann doch passieren. Ich habe für eine Weiterbildung ein Buch gelesen von einer Frau, wo um Fragen geht, um Fragetechniken. Sie ist ein absoluter Pro mit Fragen und sie schreibt in der Einleitung, dass man an einer Beziehung daran messen kann, wie viele Fragen einander gestellt werden. Sie sagt nämlich, sobald wir uns keine Fragen mehr fragen, haben wir das Gefühl, wir wissen, wie der andere ist. Nur dummerweise verändern wir uns. Wir haben auf einmal das Gefühl, wir wissen, was der andere gerne hat. Ist euch das schon mal passiert, dass das Mami oder der Papi euch wieder mal einlädt, die sind schon lange erwachsen und sie kochen etwas und sagen, gell, das hast du mega gern. Du hast als Kind mega gern gehabt. Ja, also jetzt nicht von mir, das ist ein fiktives Beispiel. Ja, Mami, Ravioli sind schon fein, die habe ich als Kind schon gern gehabt, aber jetzt stehe ich eher auf Sushi. Ich weiss nicht. Nein, aber kennt ihr das, dass man innen davon etwas ausgeht, weil wir das Gefühl haben, wir kennen den anderen. Und so kann es uns mit Gott gehen, mit dieser Beziehung. Dass wir zwar bei ihm sind, aber wir gar nicht mehr so wissen, was da los ist. Ich habe mich gefragt, wieso hat der ältere Sohn mit dem Vater gewartet? Ja, er hat die Arbeit gemacht. Wieso ist ihm sein Bruder nicht genauso wichtig? Wir sehen, dass er sich nicht mehr mal mit seinem Bruder identifiziert. Wenn er mit dem Vater redet, sagt er, der Mensch da, dein Sohn. Nicht, hey, mein Bruder. Was soll das, mein Bruder? Was macht er? Nein, er identifiziert sich nicht mehr mit dem Nächsten. Ich glaube, das ist auch so ein Punkt, wo man Fieber messen können. Wie identifizieren wir uns mit dem Nächsten? Mit unseren Schwestern und Brüdern. Sein Bruder kommt retour und ich habe mich gefragt, hat er das nicht mitbekommen, dass sein Bruder retour ist? Oder hat er es nicht mitbekommen? Ist er vom Feld gewesen, hat im Augenwinkel etwas gesehen, oh, das gibt Ärger. Ja, jetzt bleiben wir mal noch ein bisschen da. Der soll jetzt seinen Walk of Shame haben, dann kann der Vater mal die Kappe waschen. Und wenn dann alles ein bisschen gesettelt ist, kann ich dann reinkommen und sagen, siehst du, hast du gesagt? Vielleicht hat er es auch wirklich nicht gesehen. Er war am anderen Ende der Farm, irgendetwas am Fuhrwerken. Ich habe mich dann doch gefragt, wie lange braucht es, um so ein Mastkalb zu schlachten? Ich bin kein Profi da. Und um das zuzubereiten, oder? Also muss es zeitlich sein. Ich hatte das nicht mitbekommen. Oder ist es ihm wirklich einfach egal gewesen? Jesus braucht den älteren Sohn, um den religiösen Menschen aufzuzeigen, dass es immer wieder wichtig ist, das geistliche Fieber zu messen. Und schauen, wie. Wie steht es darum? 41 Grad. Steht ein Fiebermesser da? Das ist heikel, oder? 41 Grad ist schon heikel. Vielleicht hast du erst eine Temperatur. Und wir stehen in die Gefahr, die Liebe zu verlieren, die Liebe von dem Vater misszuverstehen. Ich möchte uns aufrufen, während dieser Serie über die nächsten 3 Sündigen, die noch kommen, immer wieder das Fiebermesser heranzuheben an unser Herz.
und fragen, wo stehe ich mit dieser Liebe? Was löst sie mir auf, wenn ich singe «This is amazing grace»? Was bedeutet das? «This is amazing grace», dass mein Füdli im Himmel ist. Alles andere ist egal. Oder geht zu mehr? Wann haben wir Gott das letzte Mal gefragt, was interessiert dich, für was brennt dein Herz? Zeig mir nochmal deine Leidenschaft. Wo sind wir mit unseren Anliegen so beschäftigt, dass wir Gottes Liebe gar nicht mehr spüren? Der ältere Sohn ist nicht faul rumgelegen, sondern hat gearbeitet, hat etwas Gutes gemacht. Und ich habe 2 Fragen an uns. Mich hat es tief getroffen. Ich bin am Catchen dran. Wo bin ich mit vermeintlich wichtigen, guten Aufgaben beschäftigt und verstehe nicht mehr, verpasse, was Gott wichtig ist? Die Frage ist, können wir Gutes tun und trotzdem am Ziel vorbeischiessen? Mich hat es tief getroffen. Wo hat das Priorität, dass ich am Vaterherz Gottes bin? Nicht, dass ich etwas mache, sondern dass ich seine Liebe verstehe. Weil das mein Handeln beeinflusst. Nicht, weil ich muss, sondern weil ich berufen bin, zum näher werden, mehr werden wie ihn. Wo passiert das unser Einzelne und wo passiert das unser Gemeinde? Ich habe mich hinterfragt, kritisch. Kann es sein, dass wir Gottesdienst machen, dass wir unsere Groups investieren, dass wir Gemeinschaftsgefäße machen und am Ziel vorbeischiessen? Ich weiss es nicht. Darf man das Pastor sagen auf der Bühne? Ich weiss nicht. Ich sage es jetzt einfach. Wo ist es bei uns? Hey, wir sind Kirche. Sind nicht einfach die Leitung, die da oben ist. Wir sind Kirche. Und unser Herz müssen näher an dem Vaterherz sein. Wir müssen die Gnade, wir müssen die totale Annahme verstehen. Und dann können wir uns auch fragen, wo identifiziere ich mich nicht mehr mit meinen Geschwistern? Nein, der ist so liberal geworden. Nein, ja, so ein verwäschtes Evangelium. Nein, der ist extrem. Ich weiß nicht, wie es geht. Mich hat das angesprochen. Nein, mit denen, die das Kapitol stürmen, das sind nicht mehr meine Geschwister. Die Menschen Gott dort, dein Sohn, muss nicht alles gut heißen. Das ist jetzt vielleicht gerade ein extremes Beispiel. Vielleicht gibt es es bei uns hier rein. Wie sehen wir den Nächsten? Unsere Nächsten hier in der Kirche, in der Small Group, in der Nachbarschaft. Und vielleicht wollen wir uns schon einmal fragen, wir sind so beschäftigt, verstehen wir die Vaterliebe noch für die Menschen, die ihn nicht kennen? Es ist ein Dreiergleichnis, das Jesus in der gleichen Rede braucht. Verlorene Schaf, der Hirte, der das einzelne Schaf sucht und 90 retten lässt. Macht keinen Sinn. Die Frau, die eine Münze verliert und das ganze Haus auf den Kopf stellt und noch eine Party macht, weil sie die einzelne Münze gefunden hat. Und eben das Gleichnis von dem Vater, von der totalen Annahme. Da können wir uns vielleicht auch als GVC, als uns persönlich fragen, wo sind wir von dieser totalen Annahme, von dieser Gnade so bewegt, dass wir die Vaterliebe mit anderen teilen, anderen ermöglichen. Dass wir näher beim Vater sein und nicht ihn am Knusten sein. Ich sage es jetzt ein bisschen provokativ, am Gottesdienst machen sein. Und eigentlich steht Jesus da vorne an den Türen raus, mit offenen Armen und wartet auf jemanden. Der Abraham Lincoln, der Präsident, ehemaliger Präsident der amerikanischen Staaten, ist im Interview gefragt worden, was er mit den rebellischen Südstaatlern machen würde oder machen wird, wenn er sie vollständig besiegt hat. Das war dort, wo man gemerkt hat, sie nimmt das Ende, sie packen das wieder, die renitent sind, können es wieder zurückholen. Was er macht, wenn sie wieder im Staatenverband zurück sind. Und die Frage suggeriert, was für eine Strafe gibt es für die? Wie schaust du die an? Und Abraham Lincoln hat etwas Erstaunliches gesagt. Er hat gesagt, ich werde tun, als hätten sie sich nie von uns davon gelöst. Weil wir sind eins, wir gehören zusammen. Ironischerweise hat der Lincoln das nicht mehr erlebt, weil er von einem von seinen Gegnern umgebracht worden ist. In den Kopf geschossen worden ist. Aber er ist für das gestanden, dass er gesagt hat, wir müssen wieder Frieden schaffen. Es ist so ein Bild auf den Vater. Und noch viel extremer ist die Annahme beim Vater. Und ich will nochmal und nochmal fragen, wie geht es unseren Herzen? Es ist daran, dass wir regelmäßig Fieber messen. Wir merken, es gibt so ein bisschen heisse Augen, kratzigen Hals. Dass wir Fieber messen, dass wir den Fiebermesser unser Herz anlegen. Zu unserem Vater im Himmel gehen und sagen, ich will näher an deinem Herz sein.
lass uns in diesem Jahr nochmal ganz neu fragen, wie geht es unserem Herz? Wir wollen die Liebe, die wächst. Ich bin jetzt zum Schluss und wir kommen jetzt in unsere Worship-Zeit hinein, wo die Taufe zwischendrin ist. Die Taufe unterbricht das nicht, sondern es ist auch ein Zeugnis, es ist ein Testimony von dem Vater, der 3 Menschen zu sich gezogen hat, der die wieder in den Arm genommen hat. Und die Zeit ist da, wo du Fieber messen kannst. Ich habe dir nicht einen 5-Punkte-Plan, das musst du machen, dass dein Fieber wieder runtergeht. Ich sage einfach, gang zu Gott. Lass dir die Liebe geben, weil er hat dich zuerst geliebt. Ich will noch beten. Ja, Jesus, mich begeistert die Vaterliebe von dir und dem Vater im Himmel so gewaltig. Ich danke dir für das Gleichnis. Ich danke dir, dass wir nicht leisten müssen, dass wir etwas finden, sondern dass wir angenommen sind. Ich danke dir, dass du mit offenen Armen da stehst. Für die weggelaufen sind. Für die dich nicht kennen, aber auch für uns alle, die schon mega lange da sind. Und ich bitte dich, dass du uns immer wieder Fieber misst, dass du uns immer wieder aufzeigst, dass du uns aufzeigst, was dir wichtig ist. Und ich bitte dich für die Worship-Zeit, dass du mit dem Heiligen Geist kommst und einfach uns näher an dein Herz anziehst. Ich danke dir, bist du da. Ich danke dir, wirkst du. Amen. Mit dem Gebetsteam, das ist da und es liebt es, mit Menschen beten. Und vielleicht hockst du da und sagst, ich kenne Jesus nicht. Ich will dich einladen, mach klar Schiff. Lauf in die Arme von dem liebenden Vater. Lass dich umarmen. Es wird nicht alles gut sein nachher, aber du wirst jemanden auf der Seite haben, der dir hilft. Du darfst das im Gebetsteam machen. Du darfst das auch am Platz mit deinem Freund oder mit deinem Nachbarn machen. Aber mach's. Das Gebetsteam ist ja da, wenn du sagst, hey, ich will nochmal Fieber messen, oder es geht allein nicht. Ich muss die Liebe von dem Vater nochmal spüren. Manchmal ist es ein Geheimnis, wenn man das Zweite macht. Dass einem jemand das zusprechen kann. Gott liebt es auch, um uns in unserer Krankheit zu begegnen. Oder in unseren Nöten allgemein. Du darfst auch für das beten lassen. Du darfst aber einfach vor Gott sein und die Lieder singen, ihm anbeten, ihm die Ehre geben und näher an seinem Herzen sein. Und nachher kommen wir zu der Taufe. Wir haben jetzt ein Lied und dann kommen wir zu der Taufe, und ich wieder ansagen. Verschrecken nicht, die 5-Klässler von unserer Kids Church kommen rein, die wollen wissen, wie das läuft. Mega genial, wenn wir ihnen davor leben können. Und dann noch etwas. Jemand vom Gebetsteam hat in der Nacht einen ganz schlimmen Traum gehabt. Sie hat geträumt, dass sie gewürgt worden ist. Und sie ist aufgewacht. Und sie hat wie gewusst, das ist ein Traum, der eine Bedeutung hat. Ein Traum, der nicht so sein muss. Und sie hat mir das gesagt, um da oben zu sagen, wenn du das Gefühl hast, dass dir jemand den Lebensatem klaut, in welchem Bereich auch immer, ist da ein Jesus, der den Griff löst, der dir wieder Lebensschnur geben will, der dir Annahme geben will, der dir in deinen Nöten begegnen will. Das lassen wir einfach mal so stehen. Wenn du das bist, geh doch zum Gebetsteam, lass für dich beten für das. Und sonst gehen wir jetzt in eine Worship-Zeit rein, wo wir in einem Song und nachher mit der Taufe den Gott ehren und unsere Herzen bei ihm connecten. Amen.